Alexander Sergejewitsch, Puskjön? War mit. Wir wurden an die Mieske gesehen. Exerci modumentum. Ein Denkmal schuf ich mir. Kein Mensch in der Hand erzeugtes. Es wohl bis Pfad zu hören, wird nicht verwarzen sein. Und ich höre auch den Haupt und Vorfall, ich kiebordes. Als sie das andere Mal aufstehen. Nein. Gänzlich sterb ich nicht. Die Seele lebt in Lieder. Doch fort. Wenn ihr den Stab in Stabung begehrt. Und weise und lieb machen. So lange noch in ihnen auch nur ein einziges Gedicht erlebt. Mein Ruf. Denk bis ins Ende russischen Gefilde. Und halt von jedem stammte sie wie uns zurück. Mitten in der Slavenstraße. Und auch der Költenfilde. Der Lose. Friede. Und kein Glück. Und lange wird vom Volk mir lieber noch erwissen. Weil mein Gesang erregt ich mir recht und tief. Weil ich ihm gerade seit die Freikettkünge prüsen. Und werde für gestützte rief. Gehorsamuser. Seid dem göttlichen Gefälle. Die Kräften fürchten nicht. Verlangen keinen Kranz. Verlob und Verlöbnung Drang mit ungerübter Selle. Und rechte nicht mit Ignoranz. Vielen Dank. Applaus Aplaus